Ich das Video anfangen, Digga? Friends, wir müssen über ein sehr, sehr wichtiges Thema reden. Ich weiß gerade selber noch nicht, wie ich da soll anfangen. Ich denke, die einen haben es schon mitbekommen und schon gehört. Ich habe es auch schon auf Instagram gepostet. Es ist echt crazy für mich, ja, das jetzt auch noch auf YouTube können zu verkünden. Und ich, eben, wie gesagt, ich weiß gar nicht, ach, wie ich das soll sagen. Wir werden sehen, wie das Ganze jetzt wird weitergehen. Aber ja, es braucht ab und zu einfach im Leben Veränderungen. Und darum kommt heute Abend finally meine erste Podcast-Folge raus. Sorry für den Clickbait. Ich musste meine Influencer-Skills schnell aus dem Keller holen. Nein, ich habe es wieder, Freunde. Heute Abend kommt die erste Folge von meinem Podcast raus und ich bin richtig, richtig hyped. Ja, es wird ab jetzt jeden Donnerstag Morgen in der Nacht 0000, also von Mittwoch bis Donnerstag, so dass es am Donnerstagmorgen könnt im Zug Richtung Schaffen und Schule anhören, eine Podcast-Folge geben. Die einen oder anderen fragen sich jetzt: Yo, wie heisst denn dein Podcast? Ich schwöre, ich habe so lange gebraucht, bis ich den perfekten Podcast-Namen gefunden habe. Und er ist finally geboren. Und zwar heisst er, ich habe euch schnell fest, Znüni-Pause. Ja, wahrscheinlich fragt ihr euch, warum Znüni-Pause und nicht irgendetwas mit Nati. Ich erkläre das Ganze dann auch im Podcast. Also hat er sehr deepe Bedeutung auf jeden Fall. Spaß, nein, aber es ist echt geil. Ja, grundsätzlich soll der Podcast dafür da sein, dass ich mit euch so ein bisschen wie auf eine tiefere Ebene komme. Ich habe das Gefühl, auf Social Media sonst, jetzt auf TikTok und auf YouTube auch da, bin ich mehr so ein bisschen die Auftrete, also zeige so ein bisschen die Seite von mir. Aber ich habe natürlich auch eine andere Seite von mir, und zwar so ein bisschen die Deep, nicht die Deep, aber so ein bisschen die tiefgründigere, die, wo sich auch mal mit Themen beschäftigt, und irgendwie finde ich das cool, jetzt mal wie noch eine neue Möglichkeit haben und wirklich auf eine richtig persönliche Ebene mit euch kommen. Also das Ziel von dem Podcast ist wirklich, dass ich dort komplett offen wird sein von Problemen, die ich gerade momentan habe erzählen, Sachen, die mich beschäftigen, Stories von meiner Vergangenheit, die eigentlich viel zu persönlich sind. Ja, und ich werde auch auf eure Probleme so ein bisschen eingehen. Es soll so ein bisschen ein gegenseitiges Therapieren sein, es stellt euch so vor. Oder eben so ein bisschen, wie wenn ihr so eine Sprachmemo von eurer besten Kollegin hört. Ich bin richtig, richtig hyped. Ich kann mir nicht vorstellen. Ich habe jetzt die erste Podcast-Folge schon aufgenommen, habe schon wieder Bock, die neu aufzunehmen. Ich bin am Überlegen, ob ich das Ganze auch noch will komplett, komplett filmen, sodass ich dann den ganzen Podcast auf YouTube aufladen kann, für die, die jetzt nicht irgendwie Spotify oder irgendetwas anderes haben. Ich kann das mal in die Kommentare schreiben, für die, die den Podcast nur auf YouTube können schauen und gerne würden meinen Podcast auch auf YouTube schauen. Aber sonst gibt es den Podcast eigentlich fast überall. Also ich kann es mal vorlesen, wo. Und zwar auf Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, Overcast, Amazon Music, iHeart Radio, Castbox, Pocket Casts, Radio Public und Sticker, Stitcher. Digga, ich kenne drei Viertel nicht mal. Aber egal, auf jeden Fall Spotify ist, glaube ich, das Wichtigste. Darum ja, falls ihr jetzt gerade das Video geklickt habt, jetzt, wo es gerade frisch online gekommen ist, heute kommt es genau in der Nacht online am 0000, also in 6 Stunden. Oh mein Gott, ich bin so hyped. Ich kann auch sagen, die Podcast-Folge, die heute Abend online kommt, die ist auch schon so ein bisschen persönlicher. Ich rede über meine Unsicherheiten, vergangene Themen, vergangene Sachen, die ich erlebt habe, und auch sonst gehe ich darauf ein, bezüglich Social Media und Filter und all dem. Also es wird wirklich sehr spannend und spicy. Ja, ich würde mich sehr, sehr freuen, wenn ihr reinhören, und wir sehen uns in 6 Stunden. Tschüssi! Digga, wehe, hört nicht rein, Alter. Da könnt ihr mich gerade deabonnieren, ohne Witz. Und ja, ich weiss, ich habe es vergessen, am Sonntag ein Video hochladen. Dafür kommt jetzt am Donnerstag ein ultimativ krankes Video wie das. Und für die, die bis jetzt geschaut haben, die wissen, 26. März, Uster, Stadthofsaal, ist mein Flohmi. Kommt vorbei, vom 9 Uhr am Morgen bis am 4 Uhr am Nachmittag. Ich habe einen Stand dort, verkaufe meine alten, coolen Kleider und wir können gerne miteinander reden, Fotos machen, whatever. So, ich mich freuen, wenn ihr kommt. Und ich werde möglichst früh kommen, weil es ist schnell alles weg. Tschüssi. Digga, jetzt machen noch ASMR-Content alle.